Neu dabei auf Platz 10 der Hitlist UK, das Jazz and Blues Girls Katie Melua aus Belfast mit ihrer Debütsingle The Closest Thing to Crazy. Acting 17. Die Jungs von D-Side legen mit ihrer Christmas-Ballade ebenfalls ein New Entry hin, Real World, auf Position 9. Nach White Flag hat Dido jetzt den Titeltrack aus ihrem aktuellen Album ausgekoppelt. Live for Rent von der 0 auf die 8. Und noch einen Neuanstieg gibt's auf der 7. Mick Hucknall und seine Schotten-Kombo Simply Red mit You Make Me Feel Brand New. Girls Aloud trinken bekanntlich gerne mal einen über den Durst und torkeln von der 4 runter auf die 6 mit Jump. Westlife müssen mit ihrem super smoothen Barry Manilow Cover 2 Positionen abgeben. Mandy diese Woche auf der 5. Kräftig auf die Tränendrüsen drückt Gareth Gates mit seiner neuen Single Say It Isn't So, beschert dem Pop-Idol ein New Entry auf Platz 4. Shane Ritchie aus der britischen Kult-Soap EastEnders verliert eine Position und belegt mit I'm Your Man die 3. Die Black Eyed Peas haben nach ihrem Mega-Erfolg Where Is The Love die zweite Single aus ihrem Elefunk-Album released, Shut Up, neu auf der 2.